blockieren wir eine kleine Konkurrenz von dem Musikant, der für uns steht. Ja? Ich habe den großen Ventilator da an. Der Chris gibt das Ding noch gerne starten. Also, wir haben noch eine kleine Pause, weil sonst können wir von unserer Seite nein. Voilà, et toujours de Chris. Heel lieve Woefhout, kom je bij man. Ja. In een harde keer. Dat is nou een stuk van het vliezer op blad, hè? Met half, dan weet je niet,